natürlich. Wir sind in einer Welt. Die Welt wächst eigentlich so schnell und nicht nur wächst eigentlich, ändert sich. Wir haben das beobachtet. Die letzten 20 Jahre waren also ganz anders. In den letzten 150 Jahren war die Änderung nicht so schnell, was wir jetzt in den letzten 25 Jahren erlebt haben. Und das ist jetzt noch schneller. Die Technologie und alles, vielleicht die Globalisierung, hat alles verändert. Egal wo Sie wohnen. Und jetzt, egal wenn etwas in Hongkong passiert oder in Indien, wir sind gut informiert und das ist dann in einigen Tagen oder in einigen Jahren, die Technologie ist dann überall gleich. Wenn Smartphone in Amerika ist, dann hat Indien auch Smartphone. Also so ist das automatisch und selbstverständlich. So sind wir bereit für die Zukunft. Das ist das Thema heute. Wir müssen auch eigentlich demgemäß planen, wenn wir noch nicht bewusster sind. Also Freunde, wir vielleicht Autos, alles, nicht nur Technologie eigentlich, in allen Bereichen ist es ganz anders jetzt. So, wer beginnt? Wir würden nur einfach hören, was Sie sagen. Welche Pläne haben Sie? Geistig. Früher haben die Familien immer zusammen gelebt, aber in den letzten 25 Jahren hat man bemerkt, die Familien wohnen nicht zusammen. Weil es gibt solche neue Berufe, die man einfach nicht findet. Und dann muss man irgendwo hingehen und die Familie bleibt da, irgendwo anders. Und dann sind sie einfach nicht zusammen. Durch Technologie versuchen sie versuchen sie im Kontakt zu bleiben, aber das ist natürlich im Limit begrenzt und dann distanziert man sich. Okay, Rashmi, bitte schon, wie sehen Sie das? Ja. Ich habe dieses Thema verstanden, was ich in die kommenden Jahre machen wolle und wie ich es schaffen wolle. Das ist, wie ich dieses Thema verstanden habe. Zum Beispiel in die kommenden Jahre beginnt mein berufliches Leben. Und für diese Veränderung in meiner Zukunft vorbereite ich mich mit Prüfungen. Ich gebe Prüfungen dafür, für Eintrittsprüfungen oder berufliche Prüfungen und ich studiere regelmäßig. Jetzt habe ich Ferien, aber trotzdem studiere ich regelmäßig. Ich bereite mich für meine Mastersarbeit. Dieses Jahr will ich meine Mastersarbeit beginnen. Und dafür vorbereite ich mich. Ich will meine Mastersarbeit in Germanistik Übersetzung machen. Deshalb übe ich Deutsch hier in Stammtisch regelmäßig, weil jetzt habe ich keinen deutschen Unterricht, aber ich muss regelmäßig Deutsch üben, damit ich es nicht vergesse. Und wenn meine Klasse wieder beginnen, kann ich besser schaffen. Wenn ich regelmäßig Klasse unterrichten hatte, fühlte ich, dass meine sprachliche Deutsch ist noch nicht so gut. Deshalb jetzt übe ich es, damit ich besser übersetzen kann, interpretieren kann, weil es braucht viele Real-Time Übersetzungen, wenn wir interpretieren wollen. Deshalb übe ich es hier. Mein zweiter Plan ist,
auf meine Gesundheit passen. Ich habe schon zweimal in den letzten Jahren Gesundheitsprobleme gehabt und deshalb wollte ich, dass ich nach meiner Gesundheit aufpasse. Für das ich trainiere regelmäßig, ich esse gesund und ich habe einen guten Tagesablauf gemacht. Vorher bleibte ich wach bis sehr spät Nacht und ich habe zu spät geschlafen und zu spät aufgewacht. Aber jetzt schlafe ich bis 10 Uhr, nachts, das ist 22 Uhr und ich stehe um halb 6 Uhr auf oder 6 Uhr auf und ich passe auf meine physische Gesundheit. Für das ich bleibe weg von schädlichen Menschen. Ich denke nicht viel und ich benutze nicht viel Sozialmedien, damit ich weniger physische Probleme habe, weil jetzt sehen wir, dass auch die ganzen Sozialmedien sehen wir nur schädliche Nachrichten und ich bleibe weg von das. Meine dritte Veränderung in den folgenden Jahren werde unabhängig zu werden und für das mache ich meinen Führerschein. Ich lerne ein Motorrad zu fahren. Ich habe kochen gelernt. Ich habe Wäsche waschen gelernt und ich muss in der Bank allein gehen lernen und allein reisen lernen. Und jetzt ist es nicht möglich, allein reisen zu lernen, weil es gibt eine Pandemie. Aber ich werde es früh lernen. Und meine vierte und letzte Ziel in den kommenden Jahren werde mehr Sozialkontakte zu bauen und damit ich mehr Freunde haben kann und ich werde dafür regelmäßig mich mit Menschen kontakten, aber es wird ein bisschen schwer, weil es nicht an Social Media ich will nicht mehr Social Media benutzen, aber ich versuche. Danke schon für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Das Thema ist auch eigentlich ein bisschen vielfältig und dann muss man ja auch genau entscheiden, mein Gott, welche Punkte nehme ich? Also unsere Generation ist ein bisschen auch verwirrt. Wir wissen nicht eigentlich, so viele Optionen gibt es da und welche Option wäre gut für mich. Online sind wir alle geworden, aber offline Leben zieht jetzt mehr. Familie sollte es ja viel Wert, auf Familie sollte es so viel Wert legen oder vielleicht im Ausland gibt es bessere Karrierechancen. Wir sind ein bisschen verwirrt. Verrückt werden wir, wenn wir nicht also Prioritäten einsetzen. Im Ausland gibt es so gute, wunderbare Optionen und da bekomme ich mehr Geld, aber dann bleibt meine Familie vielleicht hier. Einige sagen, nein, Familie kann auch mitgekommen, aber mein Vater hat einfach abgesagt. Oh mein Gott, jetzt muss es entscheiden, Karriere oder die Familie. Vielleicht Karriere, nein, die Familie. Ein bisschen, also durcheinander wird das. Aber wenn wir planen, wenn wir unsere Zukunft planen, dann entscheiden wir natürlich und dann bereuen wir vielleicht nicht später. Also wir Jugendliche müssen eigentlich Entscheidungen treffen und zeitlich. Wer ist jetzt dran? Es ist ja wirklich sehr interessant
mit ihnen jeden Tag über etwas diskutieren. 90% der Berufe, die wir nun kennen, gab es um 19. Jahrhundert nicht. Und vielleicht in den nächsten 5 Jahren kommen viele andere Berufe. Und dann wird alles nochmals ändern. Aber wir entscheiden jetzt, wie Rashmi gesagt hat, dass sie lernt das und dann Übersetzungen und man entscheidet und wir versuchen unsere Beste. Optionen gibt es viele, aber dann wir entscheiden, nein, das passt mir, das ist besser, okay, und 2 Jahre Erfahrung brauche ich, so viel Geld und dann komme ich nach Deutschland und dann nach 5 Jahren ein bisschen Geld verdienen und dann komme ich zurück. Also man versucht mindestens. Was passiert, muss passieren, aber wir versuchen vernünftig. Okay, wir haben auch neue Freunde heute hier. Dipti ist vielleicht neu, wenn du auch. Wir freuen uns, wenn Sie sich auch ein bisschen vorstellen können. Ja. Oder einfach jemand weiter über das Thema. Ich weiß, das Thema heute ist nicht so klar. Man kann auch sich nicht richtig vorstellen, welche Punkte genau, was nehme ich, was lasse ich. Aber dann habe ich es genommen, okay, wir sprechen ein bisschen, alle sind hier, ja, viele Fortschritte haben wir gemacht. Früher waren wir vielleicht Affen und heute sind wir Menschen, sehr intelligente Menschen. Das halten wir mindestens. Ja, gut miteinander vernetzt, die Welt. Alles wird aber gut. Sind wir bereit für die Zukunft, Freunde? Keine Angst, keine Panik. Ein bisschen sagen, wenn Sie was wollen. Ja, Dipti, wo sind Sie? Oder Yunus? Schwierige Themen nehmen ist ja auch problematisch manchmal. Aber was haben Sie vor? Das können Sie mindestens sagen. Sie lernen Deutsch, das heißt, vielleicht wollen Sie bei MNCs arbeiten, Übersetzer, als Lehrer. Etwas haben Sie bestimmt vor. Ansonsten würden Sie nicht exotische Sprachen so lernen und jeden Tag hier kommen. Hier wollen Sie auch die Sprache verbessern. Das heißt, etwas konkret habt ihr im Kopf. Ja, Sunita aus Pune. Bitte schon. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Veränderung in der Zukunft, Planning. Es ist sehr wichtig Thema. Ganzen Welt erleben Veränderung in der Zukunft, Planning. Hat viele Gründe, zum Beispiel Naturkatastrophen, Corona-Pandemie und so weiter. 90% Menschen arbeiten zu Hause. Ich denke, alle Menschen neues Technologie lernen. In meiner Kindheit hatte ich keine Technologie in meiner Schule. Zum Beispiel, ich hatte keine Computerlab. Jetzt mein Sohn hat Computerlab, Mathlab. Ich denke, wegen Technologie, alles Kinder so schnell und klug. Jetzt Technologie tauschen so schnell zum Beispiel für haben wir normale Handy, danach bekommen 2G, 3G, 4G und jetzt 5G Internet. 90% Menschen benutzen Internet bei zu Hause. Mein Sohn handelt das Mobile besser als mein Vater. Ja, das war alles. Danke für Aufmerksamkeit. Interessant. Also ja, die kleinen Kinder, sie können besser, ja. Aber wir Jugendliche müssen auch entscheiden, wohin wir gehen.
alles ist digital, die Welt, also die Technologie ist so eigentlich auf die Spitze. Wir wollen hunderte Sachen lernen. Wir haben so viele Optionen, dass wir keine Zeit für uns haben. Wir bekommen eigentlich Arbeit und dann wollen wir auch Nebenjob machen, viel Geld kriegen und dann werden wir vielleicht krank. Gesundheit vergessen wir. Gesundheit ist auch wichtig. Wir lernen, wir machen Ausbildungen und dann mit diesen Ausbildungen landen wir irgendwo im Ausland. Und dann die Verwandten, Bekannten, Familie, Freunde, sie bleiben irgendwo anders. Also, wohin gehen wir? Vielleicht ist alles in Ordnung. Vielleicht denke ich nur so. Oder Sie auch, Freunde. Es ist wirklich sehr interessant, aber dann auch manchmal hat man Angst, ob wir in eine richtige Richtung sind. Verhungern wir nicht. Solche Gefühle haben wir. Alles ist heutzutage, also früher gab es andere Probleme. Diese Probleme haben wir nicht, aber wir haben andere Probleme. Unsere Probleme sind Terrorismus. Sie sind keine echten Probleme. Diese wurden ja auch aber gemacht, geschafft. Okay, noch jemand bitte? Ihre Zukunft. Wie sicher Sie fühlen. Wir haben auch dann heute Stefan. Hallo Stefan. Wie geht's? Vielleicht. Hallo, Ja. Wie geht es dir? verstehen Sie mich? Ja, wir hören. Mir geht es sehr gut und Ihnen. Ja, auch gut. Ich freue mich, hier zu sein. Ja, klar. Sie sind in Malaysia. Was haben Sie gesagt? Nein, ich bin in Kamerun. Ich wohne in Kamerun jetzt. Kamerun. Kamerun. Ja, mein Name ist Stefan. Ich bereite mich vor. Mein Name ist Stefan und ich lebe in Kamerun. Ich bin 27 Jahre alt und ich bin Buchhalter von Beruf. Ah, wunderbar. Jetzt erinnere ich mich alles wieder. Also heutiges Thema, Ja. Stefan, ist unsere Zukunft. In Indien, in Rajasthan, in Bhagat Singh in Hani, vielleicht alle denken über die Zukunft. Auch in Kamerun oder in Amerika. Wie wäre die Zukunft? Ja, das Thema. zum Beispiel bei meinem Heimatland hier, in Zukunft, man sieht nicht sehr gern, aber hier, alle Kinder haben Telefon, das Telefon und nicht alle Kinder haben Computer. Aber viele Kinder oder viele Jungen lieben gerne die Informatik etwas. Verstehen Sie mich? So, ich sehe die Zukunft in mein Heimatland sehr, kann ich sagen, jetzt sehr nicht so klar. Verstehen Sie mich? Aber ich lebe in Kamerun, ist ein afrikanischer Staat und Sie wissen alles. Kamerun ist hier, wir sind nicht ein Land, der sehr was kann ich sagen? Wir sagen auf Englisch developed. Es tut mir leid, ich weiß nicht das Wort auf Deutsch. Aha. So, was kann ich sagen? Auch die Internetverbindung hier auch in Kamerun ist auch ein bisschen leicht. Aber alles wissen, dass Internet ist was soll ich sagen? Ein Muss. Ein sehr gut etwas, um viel Geld auch zu verdienen. Das ist ein möglich im Internet. Man kann viel Geld im Internet suchen. Ja, und was auch? Natürlich, mit Für mich Internet. das ist alles. Ja, mit Internet, also verbinden wir uns auch. Also das ist heutzutage ein Muss und wir brauchen das auf jeden Fall. Aber mein Vater, also in der Schulzeit,
mindestens in ersten Jahren hatte kein Buch. Hat mir gesagt, viel später hatte Buch. Und wir, also ich hatte keinen Computer in der Schulzeit. In College erst, wenn ich also in College war, dann wollte ich einen Computer haben, aber bekam ich nicht. Also viel später bekam ich es. Und jetzt, mein Kind, wie du auch also erwähnt hast, dass heutzutage diese kleinen Kinder, sie sind nicht in der Natur. Sie sind vor dem Bildschirm und dann lernen nur. Das ist anders. Aber wir machen manchmal Sorgen. Ne? Also wie geschieht das? Wie wäre die Zukunft? Unsere Zukunft der Kinder, nächste Generation. Und ja, bleiben sie gesund. Früher hatten die Menschen also ganz anders gelebt. Mit Familie und Freunden zusammen. Und wir haben auch viel gelernt, studiert, aber die kleinen Kinder heutzutage müssen also Brillen tragen. Schade. Ja. Das ist nicht gesundheitlich so gut. Aber ja, das ist ein Nachteil. Ist das auch bei Ihnen in Kamerun? Ja, auch. Das ist auch hier in Kamerun. Das ist ein kleiner. Mein Vater auch hier in Kamerun seit nur 10 Jahren vor haben wir kein Internet, hier haben wir kein Fernsehen, haben wir kein Handy und wir leben, unsere Vater leben ein traditionelles Leben. Verstehen Sie mich? Sie leben ein traditionelles Leben, even Medizin. Es war keine moderne Medizin. Genau. Es war keine moderne Medizin, aber hier heute, es gibt Computer, es gibt Handys, es gibt Internetverbindung und alles haben Vor- und Nachteile. Alles haben Vor- und Nachteile. Früher hatten wir auch Vorteile und Nachteile. Früher hatten wir auch keine moderne Medizin hier. Ja, und jetzt jede 5. Geschäft ist also ein Medizingeschäft. Leider. Also so viele Krankheiten gibt es dann auch. Ja, so ist das Leben. Ja, so ist das Leben. So, hier in Afrika, wir haben alles und ich sehe unsere Zukunft hier mehr und mehr, sagt man, developed. Ich weiß nicht das Wort auf Deutsch. Developé. Aber entwickeln wir. Vielleicht in 5 oder ja. Wir werden also, wir machen Fortschritte, die Technologie kommt hier im Vordergrund und die Menschen gehen im Hintergrund. Leider. Die Technologie ist jetzt im Zentrum. Wir wollen also die ganze Welt reisen. Wir wollen eigentlich die beste Flugzeuge haben, beste Computer haben, aber dann leider Ethik, die Werte, die wir haben sollten, verlieren wir. Das ist auch eigentlich, ich weiß nicht, vielleicht andere Freunde würden etwas dazu sagen. Ja, Freunde, will jemand noch dazu bitte sagen? Shubham aus Pune. Ja, Shubham, bitte schon. Ja, hallo, heutiges Thema ist sind wir bereit für die Zukunft oder wie die Zukunft aussehen sollte. Dann natürlich, wir alle sind in der Zeit, wo alles modern ist. Wir sind in der Zeit, wir leben in dieser Zeit. Es bedeutet, wir sind zu viele tech-begabt und wir sind modern und die Zeit hat auch sich schon geändert und gibt es heutzutage wegen dieser Digitalisierung und Globalisierung wurde alles Robotik und alles wurde von Technologie übergenommen und die zukünftige Arbeitswelt auch
wurde von Robotik und Robotik als Angestellten übergenommen werden. Und die Technologie hat sich auch sehr schneller fortgeschritten und deswegen wurde und werde auch alles online. Und in der kommenden Zukunft nach mir werde auch alles die Schule und Unterrichten werden online sein in der kommenden Jahren. Und natürlich die Zeit hat sich geändert und es ist unsere Responsabilität in der Zeit zu bleiben und mit der Zeit sich zu informieren und sich zu entwickeln. Das ist unsere Responsabilität, weil niemand kann die Zeit eingreifen. Und natürlich dann es ist unsere Responsabilität oder unsere Fähigkeiten, Online-Fähigkeiten oder digitale Fähigkeiten unbedingt zu erweitern und die kommende Zukunft annehmen, wie sie jetzt heute ist. Und natürlich es gibt zu viele neue Entwicklungen in der kommenden Zukunft auch. Gäbe es viele neue Entwicklungen und schneller raschende künstliche Intelligenz gäbe es da sein und natürlich die neue Robotik, neue Technologie und raschende Automatisierung gäbe es in der kommenden Zukunft sein. Dann natürlich müssen wir in dieser schnellsten geänderten Welt zu bleiben, müssen wir unbedingt die anderen Sachen lernen, wie zum Beispiel neue Sprache oder Java Technologiesprache zu lernen oder ausprobieren und versuchen immer etwas Neues experimentieren. Und gibt es zu zahlreiche Kurse heutzutage auf Internet, aber wir müssen und wollen nur uns mit der Zeit informieren und mit der Zeit zu sein. Es ist am wichtigsten. Und wie die Zukunft aussehen sollte, darüber habe ich keine Ahnung. Und solche Sachen kann man nicht kontrollieren oder eingreifen, weil die Zukunft zurzeitige Gegenwart oder Präsenz und Vergangenheit, solche Zeit kann niemand kontrollieren. Und die Zeit ist eine Kollektiv oder Gesamt- oder Verneint Sache, wie zum Beispiel ohne Gegenwart gäbe es keine Zukunft, ohne Vergangenheit gäbe es keine Präsenz. So, und es fließt nur, die Zeit fließt nur. Und wir können nicht sich beklagen bei jemandem über die Probleme, das in meiner Kindheit hatte ich oder bekam ich keinen Computer. Natürlich haben wir nicht bekommen, aber damals gäbe es nicht so viele Wettbewerber als heutige Lage, heutige Situation. Damals es war kein Muss unbedingt den Computer zu haben, aber in dieser heutigen sich geänderten Wettbewerber zu viele Wettbewerbigen Zeit brauchen wir unbedingt den Computer und online. So wir haben kein Recht zuzeitigen Kindern zu klagen. Das ist es wirklich unbedingt notwendig ist oder ist. Nur mit der Zeit sich informieren und weitergehen. Es ist nur einste Möglichkeit. Danke. Ja schon, genau. Also informiert sein, mit der Zeit fließen, ja, das wäre interessant. Ja schon, also sich gut informieren, im Laufenden bleiben und einfach beobachten und machen, was man kann. Das ist wirklich eine gute Strategie. Keine Angst, keine Panik. Wir können das auch nicht stoppen oder aufhalten, aber wir können mitfließen. Wir können vielleicht etwas Gutes lernen und egal, Technologie oder so, wir sollten davon auch benefitieren.
Früher, also vor 5 Jahren, ehrlich gesagt, hatte ich nie vorgestellt, dass vielleicht ich irgendwann auch zurück zu meinem Heimatland kehren könnte. Aber jetzt, heutzutage, sehe ich diese Technologie, wegen Internet und dieser Technologie ist heute jeder Ort im Zentrum. Es ist jetzt nicht, dass nur man in großen Städten alles machen könnte. Jetzt kann man auch von dem Dorf alles machen. Also das ist wirklich wunderbar. Da kann man Natur auch genießen. Früher dachte ich mir, dass alle müssen umziehen. Als ich in der Schule war, habe ich gelesen, also 80% in der Wohnen in Dörfern. Und also gerade habe ich gelesen, nicht 80%, jetzt vielleicht 60 oder 65% Menschen wohnen in Dörfern. Und ich dachte mir, dass in kommenden Jahren ziehen alle in Städten. Aber jetzt bin ich mir sicher, nein. Also die Menschen können jetzt auch im Dorf bleiben und von daher also Technologie genießen und da sind sie auch im Zentrum. Sie sind ja im Kontakt. Das ist wirklich toll. So können wir auch vielleicht weiter in der Natur und alles genießen und auch. Ja. Okay, würden vielleicht Nandu und zwei neue Kollegen sich vorstellen. Das ist kein Muss, aber es freut uns, wenn wir neue Menschen kennenlernen. Dipti, würden Sie bitte sich vorstellen? Oh, nein. Hallo? Ja, hallo Nandu. Ja, guten Tag alle. Guten Tag. Ja, eigentlich ich bin in A2-Niveau. Okay, gut. Freut mich. Wo sind Sie? Sind Sie in Rajasthan oder irgendwo? Nein. Ich komme aus Andhra Pradesh. Aha. Alles Jetzt wohne ich in Kakinada. Kakinada, okay, in Hyderabad. Nein, Kakinada in East Godavari, in Andhra Pradesh. Okay, alles klar. Sehr schön. Danke. Und Dipti, würden Sie auch sich vorstellen? Yes, sir. Guten Tag, ich bin Shaisa Dipti. Ich wohne in Bangalore und mein Nephew ist B1. Perfekt. Aber meine Sprechen ist nicht so gut, Sir. Oh, kein Problem. Also wir treffen hier online, weil wir unsere Sprache verbessern wollen. Das ist kein Okay. Problem. Also wunderbar. Okay, Sir, danke. Jeden Tag treffen wir und dann sprechen ein bisschen und dann werden, ja, natürlich bewusster und besser. Sehr Yes, gut. sir. Freut mich. Sicher, Sir. Sicher. Okay, nächste Person, vielleicht Barkha. Barkha, würdest du über das Thema etwas sagen? Unsere Zukunft. Sind wir bereit für die Zukunft? Bitte schon. Hallo? Okay, ja vielleicht. Nandu, willst du zuerst was sagen? Ja, eigentlich habe ich eine Frage. Bitte schon. Gerne. Was ist die Realitätssituation? Hallo? Ja. Was ist die Situation? Ja, meine Stimme ist klar für dich. Ja, ich kann hören. Bitte. Ja, was ist die Realitätssituation für Mechanical oder Mechatronics Engineer? Die Ingenieure genießen ja wunderbar, ne? Sie, wo? In Indien, in Deutschland oder die Ingenieure schaffen das alles. Diese technische Entwicklung schaffen die Ingenieure oder die Wissenschaftler. Sie sind natürlich immer im Zentrum, wenn sie richtig gelernt haben. Und wenn sie einfach ein College besucht haben und nicht viel davon gelernt haben, dann keine Zukunft natürlich. Also das ist auch so realistisch. Ja, Vielen Dank für deine Antwort. bitte schauen. Ja, Barkha. Heutiges Thema ist die Zukunft. Ich glaube, dass wir können nicht über das unsere Zukunft entscheiden.
aber wir können für die Präsenz entscheiden. Wir müssen an den Präsent arbeiten. Gute Ausbildung oder gute Strategie kann eigentlich die gute Zukunft machen. Ich denke, nach vielen Jahren, ich habe in die Bildung beitragen. Und ich denke, dass jetzt habe ich meine Karriere entschieden. Dieses heutige, was ich machen, natürlich in die Zukunft, es muss die profitieren für mich. Aber wir müssen nicht die Zukunft in unserer Präsenz übernehmen, weil wir viel Stress haben. Und auch manchmal die falsche Strategie auch in die Zukunft Nachteile sein. Danke. Sehr schön, wunderbar. Und momentan also hören wir, dass die Jugendlichen wollen also in Europa arbeiten, sie wollen in Amerika. Aber ich denke, dass in kommenden Jahren vielleicht würden die Menschen von Amerika oder Europa vielleicht in Afrika arbeiten oder in Asien oder in Brasilien. Da gibt es auch Zukunft. Es ist möglich. So viele Menschen gibt es da und heutzutage machen die richtige Fortschritte. Es ist, ja, aber wir müssen gesund bleiben. Wir müssen leben. Nur dann ist Zukunft da. Heutzutage, wir konzentrieren auf alles, aber vergessen unsere Gesundheit. Das sollte auch man im Kopf halten. Dass, wenn wir gesund leben, und nur dann ist die Zukunft. So, auch bitte achten Sie darauf, wir müssen um uns kümmern, wir müssen um unsere Familie kümmern. Wenn die Familie nicht da ist, wenn wir nicht gesund sind, dann ist Zukunft nirgendwo. Das ist auch wichtig. Okay, noch jemand bitte? Tanisha? Gerne. Hallo? Ja, bitte. Hallo, hören wir. Guten Tag, alles zusammen. Unser heutiges Thema ist über Veränderung in der Zukunft. Oder können wir sagen, die Zukunft planen. Das bedeutet, ist changing the future or planning the future. Meiner Meinung nach ist das ein sehr gutes Thema für mich, weil ich aus Maschinenbau-Ingenieur komme. Eigentlich, und ja, ich werde hauptsächlich über Fahrzeuge und auch nach mir, das ist ein sehr kreatives Thema für Ingenieure und die persönliche Aufkommen aus Technologie. Soweit ich weiß, dass die Zukunft gehört aus der Technologie. Zum Beispiel Automobiles, Automotive, Aeronautics, Aerospace, CFD Algorithms und auch Robotics. Eigentlich, wir alle wissen, im heutigen Szenario, dass Technologie spielt sehr sehr wichtige Rolle. Und auch können wir sagen, dass Zukunft werde unterschiedliche. Der Grund ist bloß das Unterschiedliche von Technologie. In den vielen Arbeitsplätzen, zum Beispiel kann ich sagen, hauptsächlich in Fahrzeugen, hauptsächlich in Fahrzeugen, ja. Und meistens Ingenieure in der ganzen Welt
sind auf EV-Fahrzeuge arbeiten. Das bedeutet, ist Electric Vehicles. Und ja, deswegen können wir sagen, in der Zukunft, dass EV spielt sehr große Rolle in der Fahrzeuge. Ingenieurs sind planen das Zukunft von EV. Und ja, ich war in Zeitung gelesen, Europa ist auch ein von ihnen. Vielen lieben Dank, Sir. Sehr schön, natürlich. Also wenn wir positiv denken, wenn wir gut vorbereitet sind, dann gehört die Zukunft uns. Ja, sehr gut. Das ist wirklich sehr positiv. Und noch jemand? Ein bisschen aufmerksamer leben, über die Welt informieren, also einen richtigen Beruf wählen, reicht schon. So viele vielleicht Sorgen müssen wir nicht machen. Wenn wir einfaches Leben führen, wäre das besser. Wenn wir eigentlich das Leben kompliziert machen und alles auf einmal machen wollen, geht das nicht. Das schadet nur. Wir sollten auch eigentlich also normal leben. Ja, richtig gut informieren, mit Technologie auch. Mit Freunden, Familien in Kontakt bleiben. Dann ist das wirklich sehr toll. Nicht plötzlich alles ändern und dann also Wunder machen. Das geht nicht. Dann kann das ja problematisch werden. Ansonsten ist ja vielleicht okay. Okay, Freunde, haben wir schon alle gesprochen? Wenn noch jemand sprechen will, kann man sagen. Ansonsten ist das schon okay. Das ist alles dann für heute. Vielen lieben Dank. Morgen treffen wir auch mit einem anderen Thema. Manchmal nehmen wir ganz normale Themen, manchmal werden die Themen eigentlich ganz neu und dann hat man nicht viele Ideen. Aber Sie können auch mir empfehlen. Okay, die Freunde, die neu sind, können vielleicht auch schreiben für WhatsApp-Gruppe, wenn Sie wollen. Also das ist kein Muss. Dann bekommen Sie Themen im Voraus. Okay? Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen uns morgen. Tschüss. Bis dann, Sir. Ja, bis morgen. Danke. Bitte schon.